120 vor Christus ziehen die Kimbern und Teutonen, germanische Stämme, nach Süden. Die Römer treffen zum ersten Mal auf Germanen. Barbaren kannten sie. Die Kelten hatten im 4. Jahrhundert vor Christus bereits Rom erobert. Und der Barbarenschrecken entstand wieder. Die Kimbern und Teutonen wurden besiegt. Caesar traf dann bei der Eroberung Galliens auf Germanen. Und die Germanen selbst bezeichnen sich nicht als Germanen. Germanen ist ein Konstrukt der Römer. Caesar, wenn man so will, erfand die Germanen. Er benannte all diese verschiedenen Völker und Ethnien nach einem einzigen linksrheinischen Stamm, den Germanen. Und diese Bezeichnung wurde am Ende von den Germanen selbst auf sich angewandt. Germanen sind also ein Konstrukt der Römer. Das Konstrukt der Germanen umfasst verschiedene Sprachen, verschiedene Gruppen, verschiedenste Stämme, die sich gar nicht unbedingt zugehörig fühlten. Die Römer unterschieden die Welt klar: links des Rheins Kelten, rechts des Rheins Germanen. Die keltische Welt wurde in langen Kämpfen erobert, relativ erfolgreich, es wurden Städte gegründet, aber man war immer der Germanengefahr ausgesetzt und Rom hatte nun vor, auch diese germanische Welt zu erobern. Augustus hatte das Reich in Gallien konsolidiert und schickte nun die Kaisersöhne, beziehungsweise auch Stiefsohn, hier Drusus, Tiberius und Drusus, die eroberten 15 vor Christus die Alpen, und Drusus als sozusagen der glänzende, beliebte Militär- und Kaisersohn, ein strahlender Held seiner Zeit, der stieß dann erstmals tief ins innerste Germanien vor. 9 vor Christus erreicht er die Elbe. Und an der Elbe, so die Sage, tritt ihm eine riesenhafte Gestalt einer Frau gegenüber, und die sagt: Wehe, Drusus, geh nicht weiter. Er kehrt um, stürzt vom Pferd, bricht sich den Oberschenkel und stirbt 30 Tage später. Sein Bruder Tiberius versucht, den Feldzug fortzuführen. Sein Bruder Tiberius kommt einige Jahre später, 5 vor Christus, nochmals nach Germanien. Die Versuche Innergermanien zu erobern scheitern eigentlich erst mit der Varusniederlage. Bei der Varusniederlage muss man sich vorstellen, da war eigentlich der Westen des heutigen Deutschlands schon besetzt. In der Nähe von Frankfurt gab es ein großes Doppellegionslager, aber Varus wurde gestürzt von einer Koalition germanischer Stämme, die sich zusammenfanden. Und so haben die Römer sozusagen nicht nur die Germanen erzeugt, sondern die Römer haben auch zum Zusammenwachsen der Stämme beigetragen, und die Römer haben dazu beigetragen, dass die Germanen ungemein kriegerisch wurden, und das aus einer Gesellschaft, die im 3., 2. und 1. Jahrhundert vor Christus eine Gesellschaft war, die nicht besonders kriegerisch war, die Fruchtbarkeitsgötter hatte. Eine Gesellschaft wurde, die äußerst kriegerisch ist, die vor allem, und das ist dramatisch, Männer und Frauen, Familien und Krieger trennte in den Friedhöfen, die eine Kriegerideologie erzeugten, und sogar die Götter wurden militarisiert. Der Götterhimmel ist plötzlich ungemein kriegerisch, und die kriegerischen Götter treten in den Vordergrund. Durch die Ankunft der Römer und die Auseinandersetzung mit den Römern entsteht sozusagen ein fast 500-jähriger Konflikt, der ganz am Ende mit dem Untergang Roms durch die Germanen im 5. Jahrhundert endet. Museologisch war für uns das Problem: Wie stellen wir denn die Germanen dar? Von den Germanen selbst haben wir keine Schriftquellen, aber wir haben natürlich fantastische archäologische Funde und sehr, sehr umfangreiche römische Schriftquellen. Allerdings waren nur 2 Römer, die über Germanen schreiben, wirklich in Germanien: Velleius Paterculus und Plinius. Tacitus zum Beispiel war nie in Germanien. Aber diese Berichte sind, wie gesagt, detailliert und umfassend, sodass wir beschlossen haben, wir schildern im ersten Raum die Germanen aus römischer Sicht, und im nächsten Raum dann, den wir besuchen werden, schildern wir die Germanen praktisch aus germanischer Sicht. Und deshalb haben wir hier einen fiktionalen römischen Raum gebaut, in einer römischen Villa, etwa des Tacitus, in der er geschrieben haben könnte. Und wir haben die ausgestattet sozusagen mit Trophäen, die ein Feldherr mitgebracht haben könnte. Und das ist sozusagen die Museumsinszenierung. Ich denke, das ist uns ganz glaubhaft gelungen. Der Gestalter, der das mitgestaltete, Herr Liptak, sagte, wenn man das 5 Minuten glaubt, ist es völlig ausreichend. Glücklicherweise können wir
die römischen Schriftquellen archäologisch belegen, und zwar durch Münzfunde, die sie wie bei Hänsel und Gretel sozusagen, die uns wie bei Hänsel und Gretel auf die Spur führen. Die Legionen und die Legionäre verlieren Münzen, sie verlieren aber auch Schuhnägel. Die römischen Schuhe waren mit Eisennägeln beschlagen, und diese Münzen und Schuhnägel, die finden wir. Und wenn wir die verfolgen, dann sehen wir die einzelnen Einfälle, und wir sehen sozusagen die Marschrichtung des Drusus, des Tiberius, 9 vor Christus, 5 nach Christus. Und um das Ganze auch noch darzustellen, haben wir die Schriftquellen hier als steinerne Tafeln an die Wand gebracht. Und das ist immer eine Herausforderung für die Schulklassen, die lateinischen und griechischen Zitate zu übersetzen. Dass nicht alle Münzen von römischen Soldaten verloren sind, zeigt diese Münze von Sanne. Es handelt sich um eine Augustusprägung, die in der Mitte durch den Kopf des Kaisers durchlocht ist. Und man könnte sich dazu eine gute Geschichte denken, nicht? Die Münze wird möglicherweise von einem Germanen hier aus unserer Gegend in der Schlacht, in der Varusschlacht erbeutet, weil die Münze hat einen Varus-Gegenstempel. Das heißt, Varus hat, um seine Bedeutung zu zeigen und um den Soldaten zu zeigen, dass er das Geld ausgibt, diese Augustusmünze, eigentlich die Münze seines Chefs, nochmal stempeln lassen mit VAR, Varus, und hat die ausgegeben. Und offenbar ist dann diese Münze mit einem Germanen ins Germanische Reich zu uns gelangt, und zwar gelocht um den Hals als kleiner Triumph, sozusagen, dass man den Feldherrnstempel des Feldherrns, der in der Schlacht starb, um den Hals trägt. Also schon eine ganz bemerkenswerte Geschichte.